अस्सलाम वालेकुम। बजाने पीरे खराबात बहक़ सोबत ओ कि नेस्त दर सर मन बजुज़ हुए खिदमत ओ. Bismillahirrahmanirrahim. Mein Name ist Shbiram Kocher und wir sind ganze Team von Mankulat.com hier in Frankfurt und wir besuchen zu unserem Bruder Ismail. Mein Name ist Ismail Gökhan Korkmaz. Ich bin Redakteur Ismail Gökhan Korkmaz. Ich habe einen Migrationshintergrund, lebe hier in Deutschland, bin hier geboren, habe hier studiert und habe eigentlich von der Kindheit auf hier in der Gesellschaft gelebt. Also ich kenne die Heimat meiner Eltern nur eigentlich aus dem Urlaub. Also ich bin Teil dieser Gesellschaft. Meine Eltern kommen aus der Türkei. Ich sehe mich aber auch als Bindeglied. Also es gibt nichts auf der Erde, was der erhabene Schöpfer erschafft, was keinen Sinn hat. Alles hat Sinn. Und ich sehe meinen Sinn darin, dass ich da bin, um ein Bindeglied zu sein zwischen mir und dem Islam, der eigentlich den Leuten das Heil näher bringt. Wie komme ich darauf? Da ich in dieser Gesellschaft groß geworden bin und auch anschließend auch dann Soziologie studiert habe, hat mich immer die Gesellschaft sehr erfasst. Also ich hatte immer ein Interesse an der Gesellschaft, weil ich immer das Gefühl hatte von Kind auf, dass die Gesellschaft sich entwickelt, aber nicht direkt im positiven Sinne, sondern im negativen Sinne. Da kann ich auch ganz viele Beispiele geben. Jetzt angefangen von, wenn ich mit älteren Leuten zum Beispiel gesprochen habe, sie haben das alle auch, haben das genauso gesehen und haben auch die gleiche Problematik gesehen und auch das genauso aufgefasst, dass zum Beispiel Leute vereinsamen. Es gibt 23 Millionen Single-Haushalte in Deutschland mit steigender Tendenz. Es gibt eine ganz große Vereinsamung bei den Menschen. Und eigentlich sieht es immer so aus, ich hatte immer das Interesse daran, deswegen die Spiritualität, hinter die Fassaden zu schauen. Also meine Beziehung war mir immer wichtig, dass ich persönliche Beziehungen zu Mitmenschen hatte. Sei es auf der Arbeit, sei es in der Schule, egal in der Gesellschaft, wo ich aufgetreten bin, auch wenn ich nur 5 Minuten hatte, hatte ich immer das Bedürfnis, persönlich zu werden. Weil das ist eine Nähe, die ich aus der Kindheit heraus gelernt habe, dass die Nähe eigentlich das ist, was der Mensch bei dem anderen sucht. Deswegen hat mich das immer traurig gestimmt, dass Menschen einsam werden, dass sie voneinander immer weniger wahrnehmen, dass die Menschen sich immer weniger umeinander kümmern. Und dass sogar auch Menschen sich selbst vernachlässigen, andere vernachlässigen und gemerkt, da fehlt eine Kraft. Das Menschliche, was wir immer in den Büchern gelernt haben, kennen, dieser Humanismus, der ganz groß hochgehalten wurde, war dabei zu bröckeln. Und es war nicht möglich, das alles in Worten den Leuten beizubringen, dass sie das erkennen. Also es kam vor, dass manchmal eine einzige Tat gereicht hat, dass derjenige dann in Tränen ausgebrochen ist, wenn man etwas Gutes gemacht hat und es auch ehrlich meinte. Deswegen zu Anfangs meine Perspektive, dass das Herz die Ehrlichkeit, die Aufrichtigkeit, die Gutmütigkeit des anderen sofort aufnimmt und auch wahrnimmt. Ja? Und ich merkte, dass wenn ich mich ich bin unter Nicht-Muslimen groß geworden, wir haben uns häufig über das Thema Gott unterhalten. Ich habe bisher aber keinen einzigen im Freundeskreis, im weitergefassten Freundeskreis auch. Also ich habe in meiner Zeit vielleicht über hunderte Menschen auch persönlich kennengelernt, weil auch immer die Neugier danach war, wie ist dieser Mensch? Also die Suche auch nach dem Menschen im Menschen war da. Und da habe ich in Dialogen, wenn es dann erst hieß, ja, ich glaube nicht an Gott und nach außen hin, ja, es gibt doch keinen Gott oder so, dass, wenn wir die persönliche Ebene getroffen hatten und ich ihnen die Frage stellte, was machst du, wenn du nicht mehr weiter kannst? Gibt es keine Situation in deinem Leben, wo du einfach ohnmächtig bist, wo dir keiner helfen kann? Die hat jeder im Leben. So eine Station habe ich bei jedem, aber auch bei jedem die Antwort bekommen, ja, das stimmt. Dann flehe ich den Schöpfer an, einen Schöpfer, eine höhere Macht und suche Hilfe. Und dann habe ich immer die Frage gestellt, geht es dir danach besser? Löse ich das Problem? Und ich habe immer ein Ja bekommen.
Das war ein ganz großes Zeichen für mich, wo ich gesehen habe, er ist nicht nur der Gott der Muslime in dem Sinne, sondern aller Lebewesen. Er hilft allen Menschen, die ihn anflehen, ihn ansuchen. Also muss dieser Gott ja auch den Menschen eine Botschaft geschickt haben. Und man sieht das in den monotheistischen Religionen, dass die Botschaft immer da war. Und der Islam ist nichts anderes, als den Menschen zu sich selbst zurückzuführen und innerlich Erfüllung zu finden und zu dem zu werden, nach dem er sich einfach sehnt. Nur er weiß nicht, dass er sich nach ihm sehnt. Das ist ja auch das ganz große Interessante bei den Awliya, also den Heiligen in der islamischen Welt. Wenn die Leute auf sie getroffen haben, dann wurde die Erinnerung an den Schöpfer, an ihr eigentliches Dasein, wurde in ihnen wach. Weil sie hatten vor sich einen, der das gelebt hat, der Gott nahe stand und diese Botschaft von Herz zu Herz vermitteln konnte. Und dann haben sie sich geändert. Und ich selber habe auch diesen Prozess durchgemacht. Also, wie ich zu Anfang gesagt hatte, dass das Maulan al-Rumi, wir wissen, dass er ein ganz berühmter Sufi war, Poet und auch die islamische Welt sehr nachhaltig auch geprägt hat, dass er seine poetische Dichtung damit beginnt, dass er über das Schilfrohr spricht, was von seinem Ursprung getrennt wurde. Und das Wehklagen der Rohrflöte ist auch gleichzeitig die Metapher des Wehklagen des Menschen, also die Suche des Menschen, die tiefe Suche nach seinem Schöpfer, die Sehnsucht nach ihm. Und dass er in der Welt eigentlich das, was er hat, er damit nicht zufrieden ist, sein Hunger ist nicht gestillt, sondern da ist etwas, was man dann als metaphysisch bezeichnet, etwas, was viel weiter und tiefer ist, wo die Sehnsucht und die Reise einfach nicht aufhört. Und wenn man über diese Themen spricht, merkt man, wie diese Menschen erfasst werden. Es ist dann diese irrationale Ebene, das heißt also die Ebene des Herzens und der Seele, die erfasst wird. Und dann ist die Neugier sehr groß. Dann ist auf einmal alles, was man bisher vielleicht Negatives gehört hat, dann ausgeblendet. Man konzentriert sich auf den Kern. Das ist wie so Vorhänge. Man hat vorher irgendwelche Vorhänge gesehen, jetzt werden die gelüftet und man sieht, was dahinter ist. Und wie gesagt, das ist in der Gesellschaft, ist das die Sprache, die alle Menschen verstehen, die Sprache des Herzens. Und man merkt auch, dass die Leute sofort, also sie haben, wenn sie kommen, erstmal eine sehr reservierte Haltung. Eine Haltung, die sehr vielleicht schon bürokratisch ist, aber im Gespräch merkt man, wie sie dann das ablegen und man kommt sich näher. Also seelische Nähe entsteht da. Und da ist die Kommunikation des Sufismus findet auch da statt. Dass die Gefühle dann wach werden, dass das Herz wach wird und das Herz erfasst, da ist die Sprache, die Farbe, die Reflexion des Schöpfers und sich weiter in die Sache vertiefen wollen und auch das Gespräch immer wieder suchen. Und das haben wir bei jedem Menschen festgestellt. Also angefangen von dem, der kam und etwas wütend war, weil er über ganz andere Themen sprechen wollte, bis zu dem, der auch schon von Anfang an auch vielleicht einige Vorkenntnisse hat oder Vorwissen, dass sie sich alle in der Mitte getroffen haben, dass sie ihr Herz geöffnet haben, weil das Herz ist so das Organ des Menschen, was die Evidenz hervorbringt. Ne? Also der Mensch spürt eigentlich ganz tief im Innern, ist etwas gestellt oder ist es ehrlich? Ja? Ganz tief im Innern. Und hier spürt er diese Ehrlichkeit. Und diese Ehrlichkeit, die Aufrichtigkeit ist eigentlich die Reflexion des Propheten, Mohammed Mustafa, seines Lichtes, was über uns in die Herzen der Nicht-Muslime getragen wird. Das ist eigentlich, was sie wahrnehmen. Ja? Den wahrhaftigen Menschen, den, der sie zu Gott bringen soll, den Heilsbringer. Und ich merke immer wieder, alle Menschen suchen Seelenheil. Das ist eigentlich die Fassade, die vorher herangetragen wird. Und sofort gehen sie auf diese Metaebene über, wo sie eine Heilsuche äußern. Das ist dieses Wehklagen, wovon auch der Maulan al-Rumi spricht. Das in verschiedenen Formen. Ja, wenn sie über das Wetter sprechen, sogar da ist vielleicht ein Wehklagen. Ja. Und Balsam dafür ist der Prophet, Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ist Balsam für die Seelen. Ja. Er ist ja auch, man muss sich das so vorstellen, im Islam ist es ja so, wenn einer verstirbt, der ist ja nicht weg, sondern
Vor allem bei den Heiligen ist es so, dass das Licht weitergetragen wird auf diese Erde, einen Einfluss hat, ihr Licht. Und erhält auch die Menschen. Es gibt Träger dieses Lichtes, deswegen, das sind die Heiligen, um die sich die Menschen scharen und merken, der öffnet ihnen zu ihrer eigenen Existenz, zu diesen verborgenen Räumen, die der Mensch in sich hat, eigentlich Mensch werden will, ja, dass da Tor und Tür geöffnet wird. Und jeder hat ein Bedürfnis danach, Mensch zu werden. Und der Prozess der Menschwerdung ist der Prozess der Dienerwerdung zum Schöpfer. Und der Wegweiser bei dieser Menschwerdung ist der Prophet Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und das ist die tiefste Sehnsucht, die in jedem steckt. Jeder will Mensch werden. Und dann spricht man über diesen Bereich des Nefs, was ja zentral ist in dem Sufismus. Und dann wird für jeden klar, weil das ist etwas Erfahrbares. Also ich war mal in einer Gymnasialklasse in der Schule in Mönchengladbach und habe dann einen Vortrag gehalten auf Wunsch eines Lehrers, der eine Projektwoche hatte zum Thema Islam. Und ich merkte, dass wir gemeinsam etwas gefunden hatten, wonach sich jeder sehnt. Aber sie hatten keine Worte dafür, das war es halt. Sie wussten nicht, dass diese Sehnsucht eigentlich die Sehnsucht nach Gott ist, nach dem erhabenen Allah, sondern die Sehnsucht hatte aber jeder in diesem Menschwerdungsprozess. Und das zentrale Thema war dann das Nefs, was das ganze Übel und das Schlechte fabriziert, verursacht und in jedem selbst steckt. Und wenn ich dann so in die Runde gefragt habe, auch bei den jüngeren Schülern, kannte jeder dieses Phänomen, dass er etwas Gutes tut, im Herzen eine Zufriedenheit spürt und wenn er etwas Schlechtes tut, eigentlich ein schlechtes Gewissen hat. Das hatte jeder. Genau. Also ich war mal auf der Arbeit, das war sehr interessant. Ich habe für ein Unternehmen gearbeitet, was für den großen Hersteller, für einen großen Autohersteller dieses CRM gemacht hat. Und ich war von Anfang an mit dabei. Also dieses Unternehmen ist schnell gewachsen, war ein kleiner Familienbetrieb, der immer größer wurde. Also hatte man auch ganz viele Perspektiven weltlich gesehen. Und ich war immer im Schwanken, weil allein gesellschaftlich das, was mir immer suggeriert wurde, von Anfang an im Leben. Also es gab nur eine Richtung in der Schule, von Mitmenschen, Lehrern gehört, mach was aus deinem Leben, hieß immer, dass ich einen hohen sozialen Status erreichen sollte. Das war es eigentlich, weil das hieß immer, dann kann ich mir das leisten, was ich mir wünsche. Und ich habe auch versucht, den Weg einzuschlagen, habe gemerkt, dass ich mir nicht das wünsche, sondern dass ich mir eigentlich was ganz anderes wünsche. Und diesen Wunsch habe ich bei auch anderen Menschen immer wieder gesehen. Zum Beispiel hatte ich eine Arbeitskollegin, für mich ist das immer ein Zeichen gewesen, weil man muss diese Zeichen auch sehen, weil der Gott ist, an den wir glauben, der existent ist, spricht ja auch zu uns über die Dinge. Ja, das Herz nimmt das wahr. Deswegen meine ich, das Herz ist sehr wichtig, ist das Erkenntnisorgan des Menschen. Gerade war ich in dieser Phase, mache ich hier weiter oder gehe ich einen anderen Weg? Und sie war und hat gesagt, ich bin todtraurig. Sagte ich, warum? Sagte sie, ja, also ich komme eigentlich ursprünglich aus Afrika. Und mein Wunsch war es immer, ich habe Wirtschaft studiert, um anderen Menschen zu helfen, um sie glücklich zu machen. Das war mein Glück. Aber ich habe mich jetzt hier in diesem Unternehmen eingefunden, ich habe einen gewissen Lebensstandard bekommen. Ich fahre ein teures Auto und habe auch noch Luft nach oben. Und da bin ich so eingebunden und so gefesselt, ich komme da nicht mehr raus. Aber es macht mich nicht glücklich. Und das war für mich ein Zeichen, wo ich gesagt habe, jetzt oder nie. Also gehst du den Weg, dass du nur für dich lebst, Reichtum, das, was dir suggeriert wird, oder gehst du diesen Weg der Erfüllung, dass du Mensch wirst. Und ich habe mich für den zweiten Weg entschieden. Und ich merke, dass diese Erfüllung von Tag zu Tag immer intensiver wird. Das ist eigentlich der Weg zum erhabenen Allah, zu seiner Nähe. Ganz tief darin, also im Zentrum steckt die Liebe, ja, die man ganz tief verspürt. Das ist es ja. Das Herz wird wach und lebendig. Das habe ich auch den Leuten damals gesagt. Je näher man dem Gott kommt, dem erhabenen Allah, desto näher kommt man auch dem Menschen. Also man entfernt sich nicht von ihm, sondern man kommt ihm näher. Ich überlege, ich habe früher die Menschen schwach verstanden, jetzt verstehe ich sie besser. Ihr Leid, ihre Schmerzen, ihre Sorgen
Und ich merke, ich spüre die auch gleichzeitig in meinem Herzen. Also das ist ein Verstehen. Ja? Und das zeigt, dass das der richtige Weg ist. Und bei diesen Gesprächen habe ich bisher keinen gefunden, gesehen in den Deutschen, der gesagt hätte, wir verschließen uns dem. Nein, also jeder hat das aufgenommen, aufgesogen. Ich habe 9 Jahre in diesem Unternehmen gearbeitet und bei niemandem haben sie geheult. Als ich mich da verabschiedet habe, sind alle in Tränen ausgebrochen, obwohl ich keiner war, der jetzt mit ihnen feiern gegangen ist. Also ich bin nicht mit ihnen ihren Weg gegangen. Also ich war keiner, der jetzt Partys gefeiert hat. Ich war keiner, der mitgegangen ist, dann Weihnachtsessen, sich mal abends treffen, eintrinken gehen. Also was so gesellschaftlich immer eingefordert wird, das habe ich alles nicht gemacht. Aber trotzdem, bei mir sind sie alle in Tränen ausgebrochen, weil sie das Gefühl hatten, hier verlieren wir wirklich etwas. Das war nicht meine Persönlichkeit, sondern das war die Aura des Islam. Das war die Aura des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und deswegen haben sie mir alle, wo ich gehen wollte, gesagt, kannst du uns den Koran geben? Weil sie gemerkt haben, die Botschaft kommt aus dem Koran und nichts anderes. Und das ist es, was die Muslime hier nur so die Menschen erreichen können, wenn sie anfangen, selber diesen Weg zu gehen. Also nicht in Worten, sondern in Taten und über das Herz. Und man hat sich immer auf die falsche Schiene gelegt. Also hat man den Muslimen auch mal vorgeworfen, ihr spricht darüber, aber ihr lebt es nicht aus. Und wer es auslebt, der strahlt in die Herzen der anderen und sie verstehen diese Botschaft. Weil diese Botschaft ist nonverbal. Also sie geht von Herz zu Herz. Und da sagte eine, da ist was. Also ich habe gesehen, dass auch Leute so geschimpft haben, aber sie kam am nächsten Tag wieder. Da merkte ich, ihr Herz hat was wahrgenommen und sie möchten mehr davon. Ja, das ist das Licht. Der Mensch lebt im Dunkeln, im Innern, das ist eigentlich die Einsamkeit, ist die Dunkelheit, nichts anderes. Und wenn sie das Licht wahrnehmen, möchten sie einfach da rauskommen. Sie greifen danach. Und alles andere, ob man jetzt schimpft, das meint man, ist ja etwas, was der Maulana Rumi als Wehklagen bezeichnet. Ob es jetzt Gewalt ist, Wutausbrüche, ob man schimpft, das ist eigentlich das Wehklagen, was ganz aus dem Innern kommt und sagt, komm, ich suche Heil. Zeig mir den Weg. Wo ist der Schöpfer? Sprich zu mir. Und ja. Die Seele ist wie ein Kind, was sich hinter Barrikaden versteckt. So ist die Seele. Auch bei dem Stärksten ist das die Seele. Ist ein Kind, was sich hinter Barrikaden, Fassaden versteckt, weil es nicht verletzt werden möchte, weil es zu viel Leid erfahren hat, zu viel Verletzung erfahren hat. Und jetzt gibt man diesem Kind die Hand. Am Anfang traut es sich nicht, aber weil es schon viele Hände gesehen hat, die vorher schon ihm Leid zugefügt haben. Und jetzt kommt eine Hand, wo das Kind sofort weiß, es weiß es, das ist ja der Ruf, ja, dass jeder seinen Schöpfer kennt, weiß, da hilft er mir wirklich, das ist mein Schöpfer. Das kann in verschiedenen Formen kommen. Ja, also es kann etwas sein, dass er eine Erfahrung hat, dass er eine starke Krankheit hatte, etc., dass er sich dann aus diesen Barrikaden herauswagt. Und das macht er natürlich sehr vorsichtig. Das meine ich ja auch mit, dass derjenige nicht sofort sagt, komm, gib mir das Buch, sondern dass er vielleicht einen Witz macht, dass er am nächsten Tag wiederkommt und dann ganz einfach Fragen in den Raum stellt oder dass er sagt, aus welchem Papier macht ihr das? Eigentlich sucht er diese Nähe. Er will noch weiter abtasten, er will noch mehr Vertrauen gewinnen. Und je mehr er bekommt, desto mehr gibt er zurück. Ja? Weil das Herz gehört nicht ihm, das ist es ja. Es hat einen Besitzer und der Besitzer spricht zu ihm. Nicht derjenige, den er vor sich hat. Und da weiß er das. Und das ist ja auch eine Erschaffung, genau wie Maulana Rumi sagt, alle Seelen haben den erhabenen Allah als ihren Schöpfer auf ihn geantwortet. Es gibt eine ganz starke Bindung, ja, die kommt zum Tage. Er erinnert sich an sein Wort. Und dass man sagt, auch im Sufismus, wenn derjenige dann anfängt zu weinen aus Gottesliebe, ist der Punkt erreicht, wo er sich an sein Wort erinnert, was er gegeben hat. Schon zu Urzeiten, bevor sein Körper erschaffen wurde. Und darauf spricht jeder Mensch an. Jeder Mensch versteht die Sprache. Es ist nur wichtig, dass man viel Geduld hat und derjenige eigentlich auch selber keine Barrikaden mehr hat, dass er dieses Kind erreichen kann. Wenn er selber keine Barrikaden mehr hat, dann kann er das Kind ohne weiteres erreichen, egal in welcher Situation er ist. Und das sind die Awliya, die haben selber keine Barrikaden mehr. Aber solange wir unseren Nefs haben, haben wir auch Barrikaden. Deswegen neigen wir auch dazu,
dem anderen mit diesen Barrieren und Barrikaden zu entgegnen. Also dann kann man das Kind in ihm nicht erreichen. Ja. Deswegen muss man dieselbe abbauen. Das meine ich auch, den Worten müssen Taten folgen, weil wir wissen ganz genau, der Prophet, sallallahu alaihi wasallam, er brauchte nur einen Blick, hat gereicht, eine Geste hat gereicht, ein Streicheln hat gereicht und er hat sofort die Menschen erreicht und erfasst. Und sie sind in Tränen ausgebrochen. Sie sind ihm in Liebe verfallen, wirklich verfallen. Und das muss zurück und das braucht die Menschheit hier. Sie sehnt sich nach dem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und das Licht trägt man, wenn man seinen Weg geht, ist man quasi Terjuman. Das heißt also, man ist der Übersetzer in dieser Gesellschaft. Und darin habe ich meinen Sinn gesehen, dass ich noch hier bin. Ich bedanke mich. Ich habe zu danken.